Die meisten PCs fristen ein Dasein unter dem Schreibtisch in irgendeiner dunklen Ecke, unscheinbar und auch wenig beachtet. Dass das nicht sein muss, das habe ich euch in einigen meiner Videos schon gezeigt. Was man so alles machen kann, wenn man ein bisschen Liebe mit reinsteckt, kann der Computer ganz, ganz schnell zu einem Highlight auf dem Schreibtisch werden. Und auch in dem Video geht es darum, aus etwas sehr Praktischen etwas sehr Schönes zu machen. Denn Keksmonster Nina, das ist eine Streaming-Kollegin von mir, die hätte gerne von mir einen PC gebaut bekommen, welcher sowohl für Gaming als auch für das Streaming geeignet ist. Und außerdem sollte diesmal nicht so viel RGB verbaut werden, am liebsten weiß in weiß, das war ihr Wunsch und ich denke mir mal, wir konnten ihr da so ein bisschen entsprechen. Was das Teil alles beinhaltet, erzähle ich euch nach dem schnellen Zusammenbau. Aber jetzt erstmal das Intro. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's facts. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if I fall. Ja, ihr habt den Zusammenbau gesehen und ich hoffe, ihr hattet ein bisschen Spaß und Freude. Ist doch ein recht schöner und kleiner, kompakter Rechner geworden und wir konnten Ninas Wunsch entsprechen und haben weiße RGB eingestellt. Sieht richtig toll aus und schnell ist das Ganze auch noch, denn hier wirkelt ein Intel i7 14700K mit 32 GB DDR5 Speicher aus dem Hause Corsair und einer MSI 4070 Ti Super. Das sollte eigentlich reichen, um ganz viel Videoschnitt machen zu können, streamen zu können und natürlich auch die aktuellen Spiele zu spielen. 3 Terabyte an Speicher sind mit verbaut. Auch da bietet uns dieser kleine Rechner genügend Platz. Und ihr könnt mir ja mal in die Kommentare schreiben, wie euch das Ganze hier gefallen hat, ob euch dieser kleine Rechner zusagt, den man ganz praktisch auf den Tisch stellen kann. In diesem Sinne, ich wünsche euch alles Liebe und bin erstmal raus an der Stelle. Euer Big L, macht's gut.